Hallo und herzlich willkommen zu einem Let's Play zeigen, wie man Sachen baut. Jetzt zeige ich euch mal unsere Ofen. Eins davon ist groß, eins davon ist klein. Einmal gibt es dieses hier. Dann gibt es einmal dieses hier. Dann gehen wir mal hoch. Das sieht so aus. Dann könnt ihr ab. Ja, Ende 6. Erst Ende 5. Oder Ende 6. Ja. Ja, Ende 5 oder Ende 6. Also Ende 6. Muss ich mal ausdrücken.